Es geht um den Pichler und mir, der Onkel will, dass ich Pichlerin werde. Und deshalb will ich den Pichler nicht führen, deshalb will ich den Pichler nicht machen, aber der Onkel will den Pichler. Und der Pichler will auch den Pakt mit dem Onkel und die Verlobung mit mir. Hallo! Warum, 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 erzähl sie mir das? Sie lädt mich ein in den Pichler nicht. Du bist doch mein Hohlröschen Wein. Es ist so traurig, nicht zum Sagen, das Liebesleid, nicht zu der Traum. Nur wegen der dummen, dummen Lieb. Seit wann ist die Lieb dumm? Hilfe, du bist doch. praise längstens auf dem heb. costumes Sauber